Dragon, der kleine, dicke Drache. Das komische Geräusch. Eines Abends machte sich Dragon fertig, um ins Bett zu gehen. Da klopfte es an Dragons Tür. Es war Biber von nebenan. Ich kann nicht schlafen. Irgend so ein komisches, lautes Geräusch kommt aus deinem Haus, beschwerte er sich. Ich kann überhaupt nichts hören, sagte Dragon. Ja, stimmt. Jetzt höre ich es auch nicht. Aber da war ein komisches, lautes Geräusch, ganz sicher, schimpfte Biber. Kümmer dich. Dragon versprach, die Ohren offen zu halten, und Biber ging mürrisch nach Hause. Nein, Dragon hörte wirklich nichts. Doch plötzlich, da war's, das komische, laute Geräusch. Aus dem Wohnzimmer kam es nicht. Wo kommt dieses komische, laute Geräusch bloß her? Fragte sich Dragon. Es kam auch nicht aus dem Badezimmer, aber es war ziemlich laut und ziemlich komisch. Was kann das sein? Das komische Geräusch wurde immer lauter. Komisch. Dragon musste herausfinden, woher es kam. Dragon bastelte sich ein Hörgerät. Er hielt den einen Trichter an die Wand und den anderen an sein Ohr. Dragon brauchte kein Gerät, das ein lautes Geräusch noch lauter machte. Er brauchte Hilfe. Wer konnte besser helfen als Frau Strauß? Hier bin ich! Ich mache Schluss mit dem Lärm! Frau Strauß spielte in ihrer Freizeit die Superheldin. Sie liebte es zu helfen. Dragon war froh, denn Frau Strauß wusste immer, was zu tun war. Ich brauche absolute Ruhe. Ich muss mich konzentrieren. Psst. Ob das der richtige Weg war, um das Problem zu lösen? Dragon war sich da nicht so sicher. Also fragte er Krokodil, was man gegen das Geräusch tun könnte. Oh, ich weiß, was wir tun, rief Krokodil. Es ist ein lautes Geräusch, stimmt's? Ja, das Geräusch ist wirklich laut, sagte Dragon. Gut. Und damit wir es nicht mehr hören, machen wir einfach ein viel lauteres Geräusch. Das war ein ungewöhnlicher Vorschlag. Dragon fand, er war einen Versuch wert. Also machten sie Krach. Und was für einen. Sie waren so laut, dass sie das komische, laute Geräusch nicht mehr hören konnten. Sich selbst aber auch nicht.
Dragon rief: Krokodil, du hast das Problem gelöst. Wie bitte? schrie Krokodil. Was? Schrie Dragon. Ich verstehe kein Wort. Brüllte Krokodil. Biber war schon wieder wach. Kein Wunder. Der Lärm war noch lauter als zuvor. Biber fand das alles gar nicht komisch. Sein lautes Klopfen nutzte nichts. Denn im Haus war es nicht zu hören. Oh, Biber war sauer. Noch immer nervte ihn das komische, laute Geräusch. Und noch immer kam es aus Dragons Haus. Der kleine Drache war ratlos. Er hatte doch schon überall nachgesehen. ich weiß nicht, woher das komische, laute Geräusch kommt. Jetzt wollte Biber es selbst herausfinden. Nein, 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 nein. Nein, auch nicht. Biber durchsuchte das ganze Haus. Aber auch er fand nicht heraus, woher das komische, laute Geräusch kam. Dabei war er doch so müde. Denn das laute, komische Geräusch weckte ihn jedes Mal, wenn er gerade eingeschlafen war. Biber war wirklich schrecklich müde. Er musste schlafen, hier und jetzt. Und dann begann Biber zu schnarchen. Da wusste Dragon, woher das komische, laute Geräusch kam. Diesmal war Biber so müde, dass ihn nicht einmal sein Schnarchen wecken konnte. Dragon und Katze gingen ins Bett. Da klopfte es an der Tür. Jodli-huhu! Ich habe es gefunden. Das Geräusch. Es kommt aus deinem Wohnzimmer. Sagte sie. Dragon zog sich die Decke fest über beide Ohren und versuchte endlich zu schlafen. Dragon, der kleine, dicke Drache. Ein besonderer Tag. Eines Tages blätterte Dragon in seinem Kalender. Es gibt ganz viele besondere Tage, die gefeiert werden. Besondere Tage für Hasen mit Eiern, für Tannenbäume, für Kürbisse, für Mütter und für Väter. Warum gibt es keinen besonderen Tag für Drachen? Fragte sich Dragon. Drachen sollten doch auch gefeiert werden. Und der kleine Drache beschloss, dass morgen ein besonderer Tag sein sollte. Der Drachentag. Dragon überlegte, was besondere Tage so besonders machte. Genau, da gibt es etwas Besonderes zu essen. Für den Drachentag mache ich etwas ganz Leckeres. Dragon holte alles, was er am liebsten aß. Er schüttete Cornflakes, Lakritze, Karotten und Käse in eine Schüssel und goss ganz viel Ketchup darüber. Das Festessen für den Drachentag roch richtig lecker. Vielleicht sollte ich es gleich probieren. Einfach nur so. Aber Dragon wusste, wenn er erst mal mit dem Essen anfing, konnte er nicht mehr aufhören. Und er würde kein Krümelchen übrig lassen. Nein, das Essen war für den Drachentag. Oh nein! Dragon musste das Festessen bis zu dem besonderen Tag in Sicherheit bringen. Dragon war zufrieden. Oh,
Für den Drachentag brauche ich auch einen besonderen Schmuck. Überlegte er. Dragon suchte nach etwas Besonderem. Seine Socken waren nicht das Richtige. Dann fand Dragon eine Kiste mit blauen Bändern. Die passten sehr gut zum Drachentag. Denn sie sind blau, genau wie ich. Als nächstes dachte sich Dragon ein Drachenlied aus. Ein Lied. Bitteschön. Begann Dragon. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Er bereitete sich vor. Oh. Drache, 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 Fiddel, Fodel, Fag. Drache, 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 wir feiern Drachentag. Dragon war sehr zufrieden. Sein Lied gefiel ihm und es passte gut zum Drachentag. Zu einem besonderen Lied gehörte auch ein besonderer Tanz. Dragons Drachentanz sollte fröhlich sein und lustig und vor allen Dingen temperamentvoll. Und dann machte er beides gleichzeitig. Drache, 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 Fiddel, Fodel, Fag. Drache, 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 wir feiern Drachentag. Der Drachentag wurde immer besser. Ja, Und morgen sollte es auch Geschenke geben. und da. Die Verstecke hatte Dragon bis dahin bestimmt vergessen. Und dort. Jetzt musste Dragon unbedingt noch alle seine Freunde einladen. Also bastelte er Drachenkarten. Natürlich schrieb er auch eine an sich selbst. Einladung zum Drachentag. Am nächsten Morgen brauchte Dragon keinen Wecker. Denn heute war Drachentag. Als erstes suchte Dragon die Geschenke, die er selbst versteckt hatte. Die Drachenfee war hier. Rief Dragon. In seinem Briefkasten fand er eine wunderschöne Drachenkarte. Die ist von mir. Der kleine Drache hatte an alles gedacht. Auch an seine Freunde. Überrascht las Biber seine Einladung. Was? Drachentag? Von einem Drachentag hatte er noch nie etwas gehört. Aber auf die Drachenfeier freute er sich. Auch Frau Strauß wusste nichts von einem Drachentag, aber sie liebte Feste. Ein Drachentag. Klasse. Dragons Freunde hatten alle ihre Einladungen bekommen. Nix wie hin. Bis gleich. Schöne Blume. Sie riecht auch gut. Zeig mal her. Dragons Freunde waren alle da. Und jeder bekam ein blaues Drachenband. Damit schmückten sie sich. Der Drachentag fing vielversprechend an. So sitzt es gut. Ah, Ja. Jetzt war das Festessen dran. ich hab's. Ihr könnt aufhören. Dragon hatte den Kühlschrank wirklich gut gesichert. Gib lieber mit. Nach dem Festessen fanden die Freunde das Geschenk, das Dragon vergessen hatte. Ja. Klasse. Was kommt jetzt? Und dann kam die größte Überraschung. Oh. Drache, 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 Fiedel, Fodel, Fag. Drache, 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 wir feiern Drachentag. Danke, vielen Dank. Gute Musik. Wie war das? Der Hut ist zu groß. Dragon. Dragon. Zwei, drei, vier. Dragon war glücklich. Sein Drachentag hatte allen viel Spaß gemacht. Der kleine Drache plante sofort neue besondere Tage. Den Straußtag,
den Postmaustag, den Bibertag und den Krokodiltag. House.